Finish. Flo, kannst du jetzt mal bitte kommen? Sonst komme ich gleich. Ja, warte, ich muss noch ein bisschen mehr Druck aufbauen. Na ja, Druck in der Eiche. Oh, in der Eiche! Aber ich glaube, hier ist wirklich zu Ende bei der Map. Ich weiß nicht, wie das gehen soll, Mirella. Hey Junge, dieser Runterholer-Flip, hol mir keinen runter. Mr. Miyagi hat mir gestern einen runtergeholt. So, und ich Mr. denke, Miyagi. Jetzt dürfte ja auch alles online sein. Damit herzlich willkommen bei einem weiteren Part von mir im Green Jay bei GTA 5, man! Da mal wieder nur mit so deutschen Spasten am Start, die kein Wort verstehen, was ich sage. Hallo. Hallo. Seht ihr? Die hätten gerade nicht so nett Hallo gesagt, wenn sie mich verstanden hätten. Oh. So, und ich glaube, ich habe da auch schon eine Zuschauer. Haben wir auch schon eine kommentierte Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren? Maybe? Flo, du wirst es nicht glauben. Ich hab den nächsten Cock. Junge, dieser. Ey, So, Alter, bei mir jo, läuft's gut jo. heute. Brüder, up, man. Ey, jetzt habe ich auch schon Bock mehr Und Paco, der Taco ist auch da, ja Mann, ich schwöre, ey, Brüder. ich krieg hier gleich. Paco Ich zurück. hab echt. Alter, nach 7 Minuten bei Punkt 5. Bei der schwersten deutschen Map. Weißt, sind wir schon vier Zuschauer, geil. Willkommen, Jungs. Ich komm Willkommen da beim nicht rauf. Wie oft kommen eigentlich deine Zuschauer am Tag? Ja, ist eine gute Frage, ne? Wie oft kommen die so am Eine deutsche Tag? Frage. 24-7. Natürlich, Alter. Ups. Die kommen runter, Flip mit dem Formular, die ich noch nie gesehen habe. Ja, du, da ein bisschen so Ey, Junge, Auto dieser neu Rollout-Wechsel. designen. Ja, Weißt du, wer was das braucht schon Lustige ist? Stoßstangen? Unnötig. Ich bin jetzt schon beim nächsten Punkt schon wieder und Sprutzi ist hier auch schon wieder nicht. Ey, der ist krank, der Typ. Der ist 14 Jahre alt. Der schafft jede Map in 5 Minuten. Der hat Koks in seinem Arschloch drin. Und Kopf. Einfach, Alter, hab einfach kein 14 Leben Jahre. mehr. Das waren noch Zeiten. Ja, da bin ich noch so oft gekommen, wie meine Schwester in die Schule gegangen ist, ey. Alter, du hast keine Ahnung, Mann. Also gar nicht. So gar Green nicht, nein. Ja, Mann. Grüne Hautfarbe. Ja, immer doch, Alter. Als Alien braucht man das, ne? Ja. So, und jetzt machen wir eine neue Map, dass ich auch an zocken kann. Bam. So, Ja. diesen Punkt hier schaffen wir niemals. Ich habe noch nie so einen Runterholer-Flip gesehen. Yo! Gib mir die Ich glaube, das ist auch der erste Runterholer-Flip, der dir wirklich einen runterholt. Jüt. Hast du jetzt mal den ersten Punkt? Nein. Alter. Kriegst nicht mal einen ersten Punkt hin, Digga. Alter, lupt der das so perfekt Salto mit Auto. Lupt da nochmal so ein bisschen Überschlag und perfekte Landung und ich brauche ein neues Auto. Ich glaube, ich muss die Polizei anrufen und die Map anzeigen wegen Saugarismus. Autostopp. Au! So habe ich's nicht gemeint. Gib mir dieses Auto. Nimm Nur das trotzdem. ergibt keinen Sinn. Eben bei dieser Map 50 Minuten gepimmelt. Hier bei einer Level Russian bin ich schon beim fünften Punkt nach 10 Minuten. Tja. Ich hab gleich keinen Bock mehr. Das hier ergibt keinen Sinn. Du musst einen Runterholer-Flip machen mit einem Formular auf eine Der fällt die ganze Zeit ab beim Kommen. So, gut. Jetzt, ich glaube, ich hol mir da zum Zeitvertreiben noch schnell einen Chat und mach ein bisschen Scheissdreck. Bitte, komm mit mir. Alter. Junge, dieser Flip, Alter! Holt ihr dir auch einen runter? Ich krieg halt schon wieder Aggression. Warum schon wieder? Immer noch. Es gibt nur noch Drecksmaps auf der PS4. Echt. Ja, deswegen Ja, baue ich natürlich, Alter. Ist ja klar, wenn nur so Leute wie Akrin die bauen, ne? Ja. Fahr mal eine Map von mir. Die sind wenigstens möglich. Hab ich schon, Digga. Easy, Alter. Maximal 15 Minuten. Ist so. Und obwohl sie schwer sind. Die sind aber so schwer gebaut, dass irgendwie jedes Element vereinfacht ist, was normalerweise schwerer ist. Weil es gut gebaut ist. Da muss die raus. So. Autsch. Irinin. Es geht, Biatch. Flo, sollen wir Quit Au, noch mit laber nicht. Green Arno machen? Ich hab jetzt gerade den Punkt. Ja, viel Spaß beim nächsten. Wenn du den nächsten schaffst, dann blase ich dir die 16 Eier. Muss ich da auf den MG weiterfahren? Nein. Hey, sie. Du musst dann auf mir weiterfahren. Und auf mir kommen natürlich. Ich bin jetzt schon 5 Minuten hier und hab noch kein einziges Mal den Runterroller-Flip geschafft. Der holt mir wortwörtlich einen runter. Und das findest du nicht gut? Nee, Ja, weil gut. der mir nicht gut einen runterholt. Ja, gut. Ey, jetzt komme ich nicht mehr zum Runterholer. Alter, seid ihr jetzt dann mal fertig? Mir ist langweilig. Ja, Junge. Ja, mir auch. Das ist jetzt die deutscheste Map Afrikas. Wir haben Hunger. Ey, Ich komme nicht mehr zum Runterholer. Alter, weißt du was? Ich spiele jetzt da ein bisschen 9-11. Allahu Akbar! So, okay. Gut, ist lustig. Spiel mal, wir cool. haben Hunger. Fahr mal nach Afrika. Wieso? Da hat's ja nix. Ja, muss ich aber nach dem Hunger. Windlammer. Wieder zurück, Wortwechsel, Emschi und danach ganz dünne So. Edward-Stangen und danach kommt der Punkt. Ich bin ja dafür, dass man Afrika zu einer grossen Grasplantage umbaut. So, das wäre schön. Ne, Flo, ich quitt hier. Du musst den Runterholer-Flip machen in eine andersrum gebogene Straße. Jedes Mal, wenn man sich aber einen runterholt, Alter, was hast denn du für einen komischen Penis, Alter? In die Gegenrichtung und andersrum und Nico, komm. Ich weiß, dass du vernascht werden willst. Gib mir Auto. Wie er sich wieder freut. Der will mir einen runterholen, hat er mir gestern gesagt. Komm, hol mir jetzt einen runter, bitte. Komm, hol mir einen. Ja, hol mir einen runter, komm. Auf zu spritzen und komm direkt. Raw Flip verkackt. Ach, ich quitte jetzt auch. Drecksmap. Nice. Junge, Alter, was ist mit deinem Vogel verkehrt? Junge, ich wollte, dass er mir einen runterholt und dann hat er zu mir gesagt, ich bin gay. Habt ihr es nicht verstanden? Ja gut, heißt das, der holt dir jetzt einen runter? Fickst du gerade Akrin, hast du deinen dich gerade Vogel? geoutet? Was ist? Akrin, hast du dich gerade geoutet? Ne, gehautfarbet. Okay. Wie heißt du? Green? Halsmaul, Alter. Hast Glück, dass ich dich nicht schlagen darf, du minderjähriges Scheißkind. Hast Glück, dass ich dich nicht schlagen darf. Oh, hat da jemand meinen Stream gefunden? Das finde ich gut. So, wo bleibt Einladung für Map? Gib mir die Ladung! Du wolltest doch Wo bin einladen. ich? Was du? Ich hab nichts gesagt vor einladen. Oh, wir haben nur schwarze Maps, wollte ich sagen. Ich habe gesagt, ich wollte sagen, wir haben nur schwere Maps. Ach so, ja, kein Die Ding, wir selber Alter. nicht Rush ich geschafft durch, bekommen. Alter. Flo, du hast doch noch gute Maps. Genau, Flo, bring dir die Maps. Gute Maps, okay. Also ich hätte tatsächlich eine gute Map, die kennen Akrin und ich aber schon. Ja gut, hau raus. Ist sie leicht für ihn? Das ist die 134. Ich glaube, die ist zu schwer für ihn. Mr. Sauger saugt Kartoffelspritzen, Er alles kann klar. Fahrerwechsel noch nicht so allzu gut. Okay, nicht allzu gut. Okay. Nicht allzu Ich gut habe ist jetzt- aber kein Hindernis, ne? Das kriege ich schon irgendwie hin, Ja, aber so bei der mit Map, bisschen wo wir meinen, da Ausrasten und kommen so. ein paar hintereinander. Ist okay, probiere ich. Das ist nicht. Ich kann ja immer noch aufgeben. Das ist ja kein Ding. Hey, Flo, start einfach ein bisschen was Leichteres. Nö, ich starte jetzt einfach. Ein Alles bisschen gut. Salz in die Wunde Ich habe aber keinen reinstreuen. Bock auf die Map. Komm, ich will ihn nicht nochmal fahren. Zu Wir sind spät. nicht schon viermal. Ja, dann starte ich jetzt eine, ey. Nein. Wird ich Fahr die warten. nie wieder. Ich fahr die Saugi. nie wieder. Alter, jetzt saugt Ich euch warte ein nie und wieder. haut mir Einladungen raus. Ey, du bist so ein Schwanzkopf, ey. Ich blase dir nie wieder die acht Eier. Wieso? Ich Ich mach's, hab wenn du Party meine acht eingeladen. Eier bläst. Du kannst das gut. Deine Eier erinnern mich an die Kirsche. Ey, Jay, hast du die Einladung bekommen? Nö. Ja, ich hab Party eingeladen. Ich hab da nix. Ah, warte, ich nehme noch deine Freundschaftsanfrage kurz an hier. So, Moment, geht's da blaues Bild. Freunde, F steht für Freunde, die was unternehmen, U steht für uns, dich und mich. E steht für endlich, haben wir mal Spaß, ganz friedlich und freundschaftlich. Ja, ich sag's. Hallo. Hör bitte auf zu kommen, sonst komme ich auch. So, gut, aber jetzt komme ich wirklich, Mann. Oh, ja, bitte. Einladevorgang tritt bei Hall. Einladehautfarbe. Was laberst du? Wieso heißt denn ihre Crew Odin? Weil das meine eigene Crew ist und ich mir dachte, ja, passt. Ah, alles klar. Wieso hast du was gegen meinen Gott? Nee, was gegen deine ich Hautfarbe. kenn jemanden, der heißt wirklich Odin. Ja, das kenne ich tatsächlich auch. Ich finde das bisschen irritierend. Nee, ja. Ich muss da noch wechseln auf meinen Taco, oder? So. Ihr beide dich auf die bereit drückt. Der Hab ich doch, du Taco-Mann, Keck. So, Der wo ist Taco. kommentiert der Kommentar? Was wurde kommentierend kommentationalisiert? Hi, ich stehe auf dicke, große. Ich will Eier essen. Ja gut, du, dann wünsche ich dir mal guten Appetit, ne? Hä, ist die Map broke? Wow, Nein, dein fliegen! Ja! Die Map ist broke. Hä? Das ist wegen dem neuen Update. Da hat Mietzer Ja. sich wahrscheinlich einen runtergeholt. Ja, Soll ich gerade eine Map runterladen, damit ich mir noch einen runterholen kann? ja. Wollt ihr mitmachen? Natürlich. Wieso? Hä? Green Hautfarbe. Green. Ach so, ja. So, komm her, nee, Eier ich muss da lutschen, ja- hallo. Nicht nur die Eier lutschen, sondern auch die Eier essen. Und du musst auch die... Ja, genau. Alter, von Mitja was, ne? Wie oft Mitja ich ist den fast schon so gay wie verflucht hab. Same. Mitja ist schon fast so gay wie wir. Ich komm zu ihm nach Hause und der soll mein Eier lutschen, ey. Echt. Ich komm in ihn nach Hause. Weißt du, der Hurensohn könnte ja ruhig mal in die Party kommen, der ist auch Schweizer. Eben. Und schwarz. Nein, der ist weiß und sieht aus wie ein 12-jähriges Kind. Aber das tut nichts zur Sache. Wegen dem kann er ja trotzdem Party kommen. Ja, er weiß, was ich von ihm halte. Was und, kann der Party kommen? Ja. Alter, immer die Deutschen, Mann. Hure Gummihals hier. Warte, ich hol mir grad, ich lad grad einen runter. Ja. Nee, wird's bei dir ja nie gehen. Über den Köcken. Voll, voll. Da schwebt der Kleine und will glücklich sein. Da ist die Hautfarbe und will Eier essen. Wop, wop, wop. Ist das logisch? Nope. Achim, komm her, Ich glaube, ich kann Aufgabe, aber nur noch Lutschi, eine Stunde Lutschi. Spielen, ne? Wegen meiner Freundin, die ist gleich am Kommen. Die kommt gleich heim. Und? Stehst du da so unterm Pantoffel? Naja, aber Nö, aber ich was muss mit halt dir tun, essen? Was die sagt, ne? Nee, Bist dann nicht der Mann im was Haus. nur in der Eindeutig nicht, Alter. Was denkst du, wieso da so viel über Saugen geredet wird? Weil ich an deinen Nippel sauge. Ja, das ist mir klar, Alter. Ich Weil du spür's drei richtig. Nippel hast. Woher weißt du das? Macht ihm sehr viel Spaß an Eierlutschen, ey. Bam, in die Fresse, Biatch! Akrin, was ist los hier? Lad mal ein hier, du Sack. Ich bin gerade am Zweiladen. Du bist am Zweiladen. Ja, Dann bin lad Laden mal sogar. Schneller, Digga. Ah, warte, hier muss ich noch zeigen, ne? Hat er noch geschrieben. Dann komm her, Eier lutschen, Digga. Ach, Junge, ey, du bist so eine behinderte Kackbratze, Alter. Wer? Ja, du! Warum? Wenn ich dieses A6 schon lese, kriege ich schon Anfall. Okay. Green Anus, kommst du? Ich komme, du kleiner Hurenspost. Elendes Nuttenkind, Alter. Elender, ich komm gleich auf deinen Eiern. Ja, lass Sauger. es sein, du Down-Syndrom. Digga, Sprutzi, hau ab! Guck mal in deinem Chat, in deinem Stream. Was steht denn da? Ja, ich seh's schon. Schade. Ganz genau. Tauben scheißen in Akrins Schwanz und kotzen in den Hals. Ja, da hast du recht, Alter. Fuck, Alter. Was bist du denn für ein Sexualstraftäter? Hab ich von dir gelernt. Flo hat meine Dreijährige vergewaltigt und danach ermordet. Ist mir klar. Ja. Und ist jetzt im Stream Warte mal, gespeichert. wie alt die Wir haben das Geständnis. Ratet mal, wie alt die war. Die Dreijährige, ich nehme mal an 3. Nein, die war 4. Krass, Alter. Schon 4? Hallo. Au. Wie schlecht seid ihr? Ihr verkackt eine Automatic-Auffahrt, die Automatic ist. Kann ich nix für. Ich glaub, die Map ist genauso broke wie euer Gesicht. Natürlich. Broker kann die ja wer nicht willst du denn da sein. durchfahren? Ich bin grad in mir gekommen und dann stand auf einmal, ich bin auf euch gekommen. Ja, aber hä? Ja, Junge! Green Anus! Hab dich lieb! Green Stiefmuskel. Ich hab dein Gesicht gleich in meinem After. Das hätte jetzt nicht so sollen laufen. Dein Arsch sieht aus wie eine Wassermelone. Nein, das stimmt nicht. Mein Arsch sieht hässlicher aus. Alter, ich bin fett. Denkst du, ich hab einen schönen Arsch? Ja. Nein, habe ich Saftanus. Nicht. Ich habe eine Saftanus. Ah, Green. Ja, Deine Scheiße schmeckt nach Wassermelone. Ich weiß. Wieso isst du seine Scheiße? Weil er mir den Kuchen gekackt hat zum Geburtstag. Ah, Fand ich nicht nett. Fand ich nicht nett. Hast's aber trotzdem Du bist so ein- gegessen. Warum ich? Du hast mich weggefickt. Du bist so ein Hurensohn, Alter. Hä? Du fickst mich weg und laberst, hey, du bist so ein kleiner Anuslutsch. Wahrscheinlich, ne? Bist du doch auch. Ja, sagt der, der mich wegknallt. Hört jetzt wenigstens Nein, ausweichen. Och. Ich knall dich gerne weg. Ich spritze dir nie wieder ins Gesicht. Komm, sei lieb zu ihm. Spritz ihm ins Gesicht, wenn er's will. Komm, komm auf deine Eier, denn meine Scheiße ist zum Lachen. Dafür brauchen wir kein Lell und auch kein Lal. Wenn die Kanaken warten, warten die Kanaken. Uah. Schlag ein Buch auf, schlag ein Schwarz. Was? Du Ach hast so, die gut. freie Okay, voll Wahl. Easy, voll easy. Ich hab MG verkackt, hallo. Schlag ein Hallo. Buch auf. Nein! Schlag ein Schwarz. Ich bin so scheiße. Habt ihr mal einen Schwarzen geschlagen? Dich. Wieso der soll ich weiß. Das tun? Wenn ich. Nein. Also, Mögt ihr Schwarze, die weiß sind? Du meinst Ich habe so hier in der Map, jemanden glaube ich, wie den dich? Weltrekord. Ich habe die Map hier in 2 Minuten 54 mal geschafft. Merke ich nichts von, du bist immer noch unterwegs. Bre. Ja, weil du Bre. mir ins Gesicht gefickt hast. Du wolltest doch, du hast sogar drum gebettelt, Alter. Du bettelst um jedes Mal, wenn Ja, deine ich Gesichter Freundin dir ins gefickt Bett nicht kommt, gegenseitig, läuft machst gar du nicht bei denen. Hundegeräusche nach, weil du möchtest, dass sie mich von hinten Wow. Miau. Miau, wie eine Sauger-Sauge. Ich habe meinen schwarzen Juden gesehen. Der war weiß. Meinst du Michael Jackson? Ja. Hi. Hallo. Michael Jude. Also ich bin jetzt vom Ziel wieder, ne? Nein. Ah, ich krieg's nicht hin, ich bin zu Schlag scheiße. ein Buch auf, schlag einen Deutschen. Du hast die freie Was, ich darf einen Wahl. Deutschen schlagen? Okay, Ja, okay. Ja, ihr deutschen Kinder, ihr. Ich blase nie wieder ein. Ist das Wieso? schade? Weil ich dich zu fest schlage? Magst du das Nein, weil du nicht? zu schnell kommst. Ach so, ja, das tut mir leid. Wusstest du, dass Akrin auf Fesselspiele steht? Ja, wusste ich. Ja. Haben wir gemacht gestern. Oh, und wie war's? Gut. Schlag einen Schwarzen. Nö. Finde ich nicht gut. Ich find's perfekt. Ups. Ja, ey! Akrin, du bist so ein... Ich hab verkackt. Junge, du hast meine zweite Runde versaut. Du hast meine erste Runde versaut. Bist du immer noch in der ersten? Ja! Lol. Kacknapf, Alter. Dafür konnte ich aber jetzt nicht. Alter. Ja, ey! Ey, du hättest mich auch noch fast runtergeholt, ey. Ah, ist so eine leichte Scheiße und ich verkack hier wie so Guck dir ein YouTube-Kacke. Kindermädchen, Alter. Guck dir YouTube-Kacke. Nein. Guck dir Kacke. Doch, ich guck YouTube-Kacke, denn der Kanal nennt sich Akrin. Das ist aber dann die hochqualitativste Kacke auf der ganzen Welt dann. Richtig. Nicht. Doch, das ist Bio-Kacke. Bio-Kacke. Immer wenn ich ans Klo denke, dann denke ich mir immer, oh, scheiße. No! Hey, Junge! Ey, Akrin, ne, du bist so ein Penner, ey. Ja, Hauptsache ich. Ja, du. Wer sonst? Ich spritz dir gleich auf den Schuh. Ja, guck mal, da ist der Green Gay. Er hat sogar vor dir. Ja, warum wohl? Ja, weiß ich nicht. Nein, nein, nein! Nein! Er hat verkackt, ernsthaft. Es gibt einen Kanal, der heißt Green Saugarismus 420. Jay. Junge, fahr doch! Ja, ich bin am Fahren. Merk ich nix von. Hä? Nein, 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 Ficke! Schlag Junge, dein verzieh dich! Buch auf. Verzieh Ja! Jetzt komme ich dir aber wieder entgegen, ne? dich! Nein! Also meine lieben Zuschauer, ich kann da nichts dafür, das liegt nur an den anderen beiden Hurensöhnen. Das ist nicht meine Schuld. Nein, er So. hat's. Ich kann ihn nicht mehr wegbumsen. Schade. Schlag ein Buch auf, schlag ein Schwarzen. Hast die freie Wahl. Eieiei. Habt ihr schon mal einen Dies schwarzen gehört geschlagen? nicht zu meinen politischen Einstellungen, gell? Also das will ich Ja. dann noch betont haben, so, nein, also nein, nein, so etwas würde ich nie Ja. sagen, nein, Ich hab Sieg heil. verkackt. Wie, du hast verkackt. Ich hab den So. Robert Flip verkackt. Oh, Mann, scheiße. Mann. Green Haut, Green Skin Color. Ey. Ey. Schlag ein Buch auf, schlag meine Kondome. Fuck. Mann. Junge, Flo, was machst du denn wieder hier, ey? Was ist denn heute los bei der Soße? Gar nichts. Schlag ein Buch auf. Lass mich schlag überall, ein dann habe ich wieder Buch auf. Skill. Was heißt Lil auf Albanisch? Lil Kopf. Ja. Nicht, Oh no, oh no, oh no, oh. Falsche Ich meine, Hautfarbe alles steht da geplant. bei mir gerade. Alles Steht geplant. das bei euch auch da? Ja. Laber nicht. Siehst du, hast du gelabert und ich hab verkackt. Siehst du? Nur deine Schuld. Ja! Ja, Ich Digga. hab kurz vom 5 verkackt mit dem Wallride Flip, weil der Flip bei mir nicht funktioniert hat. Haha, verdient. GG, Alter. Verdient Uäh. dein After, Alter. Oh. Dein After ist genauso groß wie ein What the Elefanten. fuck, Alter, ich baue nur Scheiße. Das denkt sich Flo auch immer, wenn er im Editor ist. Ja, heute sowieso, ey. Ja Heute gut, sowieso. da baue ich wirklich nur Scheiße. Hab ich schon mal ein Kondom gebaut? Hast du schon mal ein Ja, Kondom du. gebaut? Ja, hat Ja. er schon mal seine ersten Map. Okay. Nein, da habe ich das gebaut, was in ein Kondom reinkommt. Ah, Also du. Penis. Also, Ich nehme immer den Akrin und Schlag stopfe ihn ein immer in eine Buch auf. Tüte. Schlag die Dreijährigen, du hast einen Dreijährigen. Junge, Alter, das ist so eine Alter, hässliche was Ansicht ist hier, ne, los bei den mit dir? Der andere will go Dreijährige schlagen, will go Weißt du, was Schwarze Looping schlagen. auf Was bist du für ein Sieg? Es heißt nicht Green Jay, es heißt Green. Tja, so kann's laufen, wa? Green Skin Color. Ey, ich bin jetzt gerade gegen meine Hautfarbe gefahren. Ich bin gegen Schwarzen gefahren. Okay, ja, so läuft's auch. Nee, ich mach hier Tschüss, nur Kacke. Akrin. Warum tschüss, Akrin? Weil ich Punkt hab, hallo. Ich hab den hier normalerweise immer first try. Ich bin da irgendwie nur Oh, grad shit. hängen geblieben. Du bist immer Oh hängen geblieben. shit, was? Ich kann dir nachher einen Screenshot schicken. Ich hab wirklich den Weltrekord in der Map. Ich hab alles first try geschafft. Ich hab 2 Minuten 54 gebraucht. Nein, hast Zwei du Runden nicht. oder eine? Für eine. Du lügst, Ich hab Alter. das Video sogar auf meinem Kanal drauf. Du lügst. Dein Gesicht lügt. Das ist wahr. grad so Alter, feucht okay, das muss ich Ich an wieder. euer Gesicht gedacht hab. Okay. Achim selber kommt dreimal, wenn er mir einen bläst. Ah, okay. Ah ja, ist doch schön. Hat er auch was davon. Ja. Ich wohne im Hause Ja, Mann. Arnus. Das ist eine albanische Tiefkühl. Und? Scheiße. Nein, nein, ja. Ah, guck mal, da ist ja der Kackflo. Hui. Oh, wie gern würde ich aussteigen und dir ins Gesicht spritzen mit meiner Cockgun. Alter. Cockgun. Green Skin What Color bist du the schon in der zweiten sauber. fucking shit? Green Cock ist 8 Minuten hinter mir. Alter, ich hab verkackt. Ich hab gekackt. Scheiße. In Green. Alter, fuck, Mann. Gerne würde ich in dein Gesicht reinscheißen. Ach, come on. Bäh. Oh, schade, aus Versehen reingefahren. Ja, vor allem aus Versehen, Alter. Ja, wegen diesem Jump. Ich bin direkt ins Ziel geflogen und konnte nicht mehr regain. Oh, Green Anus, der Anus aus Ich kann nichts dafür. Nein. Kackst gerade auf dem Klo. Warte, ich guck grad mal auf meinem Kanal. Ich glaube, ich habe das Video aber noch online. Oder ich hab's gelöscht wegen Copyright. Naja, das kann natürlich jeder behaupten, wa? Also ich bin vom Ziel. Ich warte. Bist du vor dem Ziel, super. Ich glaube, das hier war meine erste PS4-Map, die ich aufgenommen habe. Glaube ich dir nicht. Ja, XA Level Asian, #11. Meine Zeit war sogar noch krasser. Warte, wie lange habe ich gebraucht? Ich bin brav, ich warte. Ich habe 2 Minuten 39 Alter, gebraucht. Fahr ein. Alles gut, alles gut. Okay. Ich habe 2 Minuten 39 gebraucht. Schick Screenshot. Du hast gerade was im Chat. Dang. Ich? Was im Chat? Ja, du was im Chat. Warte. Ich gucke. So, Da hat wey, jemand Blue, was geht, was geht? Und, Digga, hast du Discord? Nein, Bruder, habe ich nicht. Schade. Warum? Weiß ich nicht, Wir haben Digga. Discord-Server, du kannst ja raufkommen, wenn du möchtest. Soll ich jetzt mal Genau. eins auf alter Mann machen? Ich weiß nicht, was Discord ist. Ich höre das nur immer. Ja, genau. Das glaubst du mir nicht, wa? Nein. Spacken, Alter. Ich kenn das wirklich nicht, Digga. What the fuck? Hallo. Was soll ich sagen? Ich Hat gehöre noch irgendjemand zur zu meiner Facebook-Generation. Formel 1 Cheburek Map geschrieben. Finde diese Map extrem scheiße. WTF, das ist GTA. Okay. Ja, es ist GTA, kannst du da unterschreiben? Ja gut, man muss es aber auch Oh Mann, spielen können. Alter. Frage, u zum Wachbleiben, euch zuhören. Yeah, läuft. Dann gönn dir da gemütlich ein bisschen rumfahren. Ich hol dir nicht mehr so oft Autos. Ist das in Ordnung für dich? Was? Nein, komm jetzt zu mir und hol mir eins ab, was laberst du? Aha, Wenn du deine hast nicht Eier mit mir 8 geredet, Zentimeter wa? groß sind, dann sind deine Eier 8 Zentimeter groß. Das ist eine ewige Wahrheit, ja. Wie kommt eigentlich deine Freundin mit deinen 5 harten Zentimetern klar? Indem dahinter noch eine 0 ist. Ja, ich weiß, dass du davon träumst, ja, aber ich meine jetzt im Real Life, wie kommt die damit klar? Ganz gut. Okay. Da hast du aber eine nette erwischt. Es kommt auf die Technik drauf an, ne? Das ist so, das Sind ist sogar so. 18. Das ist absolut so. Red dir das weiter ein mit deinen kleinen Zentimetern da. Ja, das fehlt nur die Technik, genau. Das ist es. Aber so deine Freundin, ne? Ist die echt oder hast du dir die nur eingebildet? So ist das so wie so ein Fantasiefreund, sowas, so. Nein, es ist eine Puppe. Ah, ach so, ah, Das dann ist ist sie nur echt, als alles klar. Puppe. Wenn ihr wollt, könnten wir Hautfarben-Simulator Teil 13 spielen. Das ist eine coole Map. Ich finde ich auch ganz schön geil. Es Wollen wir eine wuppelt Demons Map ein spielen? Die ist doch Ocelot einfach. zu Jay Ja, und wahrscheinlich. krault seine Nüsse. Ja, dankeschön, dankeschön. Bitteschön. Ich mag's, wenn Katzen meine Nüsse kraulen. Katzen, Alter. Ein Ocelot ist Kommt eine gleich Katze, immer Alter. Katze. Ist so. Ocelot ist der XA21 in GTA. Riesengay, Ach, der Katze war schreibt die schlecht. Oberschwuchtel. So, okay, wo bleibt da Einladung? Ich warte immer noch. Keiner von euch ist der Fatze Ruben, oder? Ich hab jetzt Level Russian 6 gestartet. Okay, Spaß. okay, Ich habe alles eine klar. Map. Ich habe eine Map. Ich hab schon eine gestartet. Sag das doch. Halte Ja, ich eine für eine einfache. Lüge. Hatte ich auch für eine Lüge. Ich habe nämlich keine Einladung. Ja, Ja, ich hab ja noch nicht eingeladen. Ich hab die auch gerade erst gefickt. Ja gut, Gestartet, meine ich. halte ich immer noch für eine Lüge. Das kann jeder sagen. Ist sogar eine Mihataka-Map. Ja, und wenn's eine Miyagi-Map wäre, mir egal, Alter. Mister Miyagi. Cobra Kai. Mister Miyagi. Hi, Danielson, Miyagi hilft. Ah, da ist ja. Komm, ne. Willst du dir das echt antun? Ich? Akren? Ja. Willst du dir das wirklich antun? Ja. Du weißt, was bei Punkt 2 ist, ne? Junge, mach Nee, diese das ist scheiß eine andere Partnerkacke Map, aus. Mach diese scheiß Partnerkacke aus, Alter. Welche Partnerkacke? Ich kann hier auswählen zwischen Partner Akrin und Jay. Was hast du eingestellt als... Hä? Punkt zu Punkt GTA. Ja, voll. Du hast Team GTA Rennen eingemacht, ja, du Lümmel, ey. Ah, ihr Schnabbichatscher. Oh, ja, wie lecker. Jetzt hab ich 8 Eier in meinem Gesicht. Schön. Während ihr nur 1 habt in eurem Gesicht. Drückt doch mal auf bereit, ihr Bereiter. Nein. Drück auf Hautfarbe. Ah, los. Jetzt haben meine Vögel endlich mehr Sex, ey. Das ist kein Scherz. So, ich mag den Chat. Ja, Mann. Guter Chat. Oh, es ist diese Map. Natürlich ist es diese Map. Junge, bei mir stand da, die hätte 30%. Wie will so eine Map 30% haben? Mach die 3 weg. Hä? Du musst links runterfahren dann. Ach so, okay. Green Hautfarbe, Hautfarbe J. Was war das denn? Ja, Rache für Warum machst du vorher. Selbstmord? Nee, komm, wir beenden. Ich hatte gerade First Try fast die Koralle auf dem MG. Komm, wir beenden. Ich dachte, Warum das wäre eine komplett andere Map. Die Map ist doch voll easy. Was ist dein Problem? Ja. Ja, voll easy. Sitzt ins Gesicht, dann weißt du, was voll easy ist, ey. Komm, wir lassen Green Jay mal eine starten. Ah, muss ich Okay. wieder Map suchen, okay. Akrin, schaut mal in den Chat. Was denn? Hä? Was ist denn da? Hast du nicht die Nachricht dort? Warte. Ich hab den Stream nicht offen. Achim ist ein Bettmesser. Ja. Ist wohl so. Wenn's da steht. Weiß auf schwarz. Rassist. Was? Ich hab bei mir YouTube auf dunkel gestellt. Rassist. Laber nicht. Ich wohne in der Schweiz, ich kann kein Rassist sein, wir sind neutral. Ja, nein, einfach nichts dazu sagen. Ich meine, da so, Deutschland hat da nichts zu sagen von wegen Rassismus. Das heißt nicht Deutschland, das heißt Saugerland. Nein, das heißt deutsches Land. Das wissen wir noch aus dem Fernsehen. Ich liebe deutsches Land. Ich liebe deutsches Land. Ich liebe deutsches Land. Ich liebe deutsches Land. Ah ja, ich muss ja eine Map starten, wa? Ja, dann starte mal. So. Ich liebe Deutschland. Ich liebe Deutschland. Deutschland. Du liebe deutsche Land. So, liebe euren Schweif, hör auf zu singen, bekomm harte Brüste. Flo, was schreibst du da wieder, ey? Ist okay, klingt gut. Ich liebe euren Schweif. Jetzt hätte ich Bock auf Gay Guys. Nee. Oder Cock Guys. Ja, Cock Guys ist eigentlich geiler. Nee, das Problem ist halt, die Maps, die sind für euch alle viel zu einfach. Egal, starte einfach. Ja gut, nehmen wir Die die hier. einfachen machen mehr Spaß, oder? Das ist so. Da kann man sogar Hautfarben-Simulator auch wenigstens spielen. Kann man auf den anderen nicht. Auf den anderen kann man nur schwarz sein und Hunger haben. Also ich finde ja immer noch, dass die Demons Map für Anfänger echt geeignet ist. Eigentlich schon, ja. Da kann ich dir leider nur recht geben. Die ist wirklich gut für Anfänger. Die Nummer H ist sehr gut für Anfänger, ne? Nee, die Idee. Ja, stimmt, die D, genau. Ich mag ja Doppel-D oder größer. Ich Ja, mag dann wirst du sehr froh sein mit dieser Map, weil die heißt D Demons D, also Doppel D. Oder dreifach D sogar. Wow. Dreifach D. So, Einstellung Komm, bestätigen. Ach, halt's Maul, du Nuttenkind. So, von letztes Job. Alles von letztes Job. Akrin eingeladen. War da nicht noch wer? Ja, ich hab auch bekommen. Ah, gut. Ich hab bekommen. Hallo. Sehr gut, sehr gut. Saugergut, saugergut. Ja, sehr gut, sehr geil. Sehr gay. Ja, Mann, sehr geil. Das ist sehr, sehr geil. Kannst du uns noch was vorsingen? Ich? Natürlich, Allah. Natürlich, Ich immer. hol mir einen runter in meinem CL 1100. Lacknuckler. Was ist das denn für ein Name, ey? Ach so, jetzt muss ich da ja noch starten, wa? So. Nee, komm. Ich wollte grad noch meine Mutter einladen. Auf die Mario ist schon wieder so eine Muschi, Alter. Welcher Mario? Ja, wer wohl? Na, der mit dem Kart. Ja, richtig. Derjenige, der nicht mal einen Wallride-Wechsel hinbekommt. Soll ich meinen XA holen? Ja, ich hol meinen. Alter, nimm was du willst. Lappen. Du bist Ich so ein schalte das Lappen. extra immer Sein ein mit Gesicht den ist ein eigenen Lappen. Wenn Autos. er Penis anmacht, dann hole ich auch meinen Penis. Ja, natürlich, Alter. Gut. Ich Green meine, Gay für hat was jetzt hast du sowieso wieder den, wenn du seinen ihn nicht Krieger benutzen kannst, oder? Er hat doch eh jetzt seinen Krieger geholt, oder? Ja. Ja, war klar. Es ist eine X21 Map. Ein Krieger. Ja, moin. Ja, natürlich. Es ist eine Green Gay, ist ein Gaylord Map. Ein Gaylord. Seid ihr alle zu schlecht, um schlecht zu sein? Fahr! Lappen, Alter. Ich steh da nicht so rum. Echt mal. Muss auch noch auf Klo. Muss auch noch scheißen. Was ist auf Klo gegangen jetzt? Ja. Habt ihr's? Ja. Bin schon vorm Ziel. Ich auch. Nein, ich glaube, wir fahren hier so etwa 4, 5 Minuten am Stück oder so. Wow. Easy, Alter. Ja, ist echt nicht schwer. So, ist ganz gemütlich die Map. Außer man ist so scheiße wie ich und verkackt, aber bis jetzt ist alles gut. Ich habe jetzt einmal verkackt. Warum? Weil, Auf meinen Vögel. weil er sich in die Hosen gekackt hat. Ach so, Nee, ich hab kann mir nicht in passieren. dich reingekackt. Bist du seine Hose? Ja. Nee, aber er will mir immer an die Soße. An die Soße. Allah. Lol, hier lag eine andere Gleich so? Mine, ernsthaft? What? It wasn't me. Ich bin Sexualstraftäter. Gut zu wissen. Das ist kein Witz. Wirklich kein Witz, ich bin wirklich Sexualstraftäter. Ja, das freut mich für dich. Habe ich mir schon gedacht, Danke. als ich dich so reden gehört habe. Komm, verkack doch mal. Ich will, dass ihr in meine 38 Anhörungsminen reinklappt, die ich gelegt habe. Ich hab verkackt. Wow. Nach der Tut Tür, mir wo du jetzt nach leid. Oben fährst. Nach der Tür, wo du nach oben fährst, da guckt so ein blauer Wowite raus. Ja, geil. Ja, Warum genau nicht da habe voll ich jetzt gegen auch verkackt. Schön. Ja, ich hab's aber noch. Ja! Du bist so ein Penner, ne? Alter, ey. Ich lass ihn nie wieder ein. Schade. Ich hab auch verkackt. Wenn da so eine richtig schlecht gebaute Stelle kam. Ja. Da kam so irgendwie so eine Neon-Block. Blockade. Kacke. Ja, Nee. Kacke kam da. Ey, Junge, du bist doch so. Ey, bist du stehen geblieben oder was? Nein. Ego, ich fahre den ganzen World in Ego-Perspektive. Warum? Einfach so ist. Ist ja dir zu einfach. Ja, ist mir zu deutsch. Ja, gut. Ey, wir könnten. Fuck, Mann. Haben wir nicht noch eine leichte Map von Timmy? Eine leichte? Ich kenne nur eine von ihm. Und auf der Map bin ich gekommen. Oh, schade. Jetzt bin ich in Nee, eine ich eigene von mein, mir reingefahren. ich mein, von den Maps, wo wir letztens seine allerersten Maps gefahren sind, die wir geschafft haben. Weiß Die erste ich Map war doch leicht, oder? nicht. Ja. Die Waren könnten wir alle auch- afrikanisch. Mit diese Classic XA hieß die, glaube ich. Meinst du die? Mhm. Ja, wenn du die hast, ich hab sie nimmer. Warum hast du sie nicht mehr? Hallo. Weil gelöschte Eier, Eier, Eier. Ja, Was, dann du hast deine markieren Eier gelöscht? Oh, Messier. Wir markieren Nee, sie. mein Handy ist aus. Wow. Oh, Junge, was kannst du überhaupt? Scheiße. Ja, du musst JD markieren. Green was? Ja, gut. Der muss dein Joint das hier markieren. Green Cock. Green J is Green Hell. Green Anus. Habt ihr beide nochmal verkackt? Schade, dass ihr nur in zwei Annäherungsminen reingefahren seid. Echt schade. Es tut mir irgendwie weh im Herzen. Ja, kann passieren, Digga. Akrin ist ein Cocklutsch. Hä, wohin? Wohin muss man hier? Na da. Hä? Ich war jetzt in der schwarzen Röhre drin. Ach so, ja, die musst Muss du einfach geradeaus durch, du Affe. Ja. Hä? Geradeaus durch, du Keck, Alter. Wie geradeaus durch? Nein, ich Vollidiot, Mann. Einfach rein, nicht nach oben, nicht nach unten, einfach gerade durch. The fuck? Ach ja. Dies ist so. Was ein Rotz, Alter. Und ich hab das schon wieder verkackt, hallo. Ja, ich kack gleich dir ins Gesicht. Green? Green was? Green? Hallo? Ich dich nicht hören, hallo? Green? Watch. Ah. Ich dich hören. Green Gay. Ihr habt alle eine tolle Hautfarbe in eurem Arsch. Ja, das ist so. Wer ist mir da auf den Fersen? Keine Ahnung. Ja, natürlich du, alter Lümmelpeter, ey. Du bist so ein Ficker, ne? Ei, ei, ei. Ich komm jetzt wieder raus und fick deinen Hals. Warum mein Hals? Der Arme. Ja, jetzt tu doch nicht so, du magst das doch. Richtig. Ich mag deine Eier. Das ist mir klar. Schmecken nach Eiern. Richtig beeiert. Oh, green und gay. Yay. Hast du wenigstens eine grüne Hautfarbe? Natürlich, Digga. Bist du ein Marsmensch? Bist du ein Marsmensch? Woher weißt du das jetzt? Ich bin kein Mars-Mensch, ich bin Snickers-Mensch. Junge, nein, ich mag Mars lieber. Ja, ich auch. Mars macht geiler Typ. Real. Genau. Hauptsache, da guckt ein blaues Stück Warrite raus. Green was? Na, komm schon, Alter, hör auf so verrutschen! Was ist mit Lutsche? Ah. Ihr habt alle eine schöne What the fuck? What the fuck macht das Auto? Digga, wie lang ist mein Cock? 2 Zentimeter haben wir doch schon gesagt. Ich hab den Punkt. Akrin. Oh, endlich, Alter. Akrin, hast du eigentlich einen Pornokanal? Nein. 2. Bist du sicher? Ja. Machst du da Pornos mit Schwanzfrauen? Nein, mit Frauenschwänzen. Ah, okay. Also ich lieg jetzt hier noch ganz am Ende, wo dieser ganz lange blaue Warhead ist. Ich hab noch 2 Annäherungsminen. Du bist ein Wehr, Alter. Junge. Okay, eine ist schon gelegt, dafür kann ich jetzt nichts mehr. Das hast du uns zu spät gesagt. Ich fahr jetzt nur nach oben, Alter. Ich hab die nach oben geworfen. Oder in die Mitte. Ich weiß nicht, wie die gelandet ist. Dann fahr ich unten. Vielleicht ist er auch unten. Alter. Komm hier nicht mit umgekehrter Psychologie. So, jetzt habe ich noch einen an den grünen Warhead geschmissen. Oh, schade, ich kann euch gar nicht entgegenkommen, weil der hier Kacke gemacht hat. Der hat hier Flo gemacht. Jo. Schade, dass ich schon vom Ziel bin, ihr Gay-Cocks. Habt ihr schon mal gelutscht, ohne dabei zu lachen? Ich nicht lustig. Ja, Hauptsache, hier kommt noch ein MG, der extrem sauber gebaut ist. Da kommt ein Ver... Oh ne, da kommt kein Verwandlungspunkt, was seid ihr? Nee. Digga, hast du irgendwie Tomaten auf den Augen oder so? Tomate gleich in deinem Gesicht. Ich fahr immer noch. Ich hab Soße auf den Augen. Ja, das weiß ich, weil ich jedes jedem Mal auf die Augen Moment sehe spritze. ich, du hast Green Gay oder Flo getötet. Ah, das wird Musik in meinem After. Hallo! Green was? Konzentration, halt die Fresse. Hast du gerade Cons oder Roms gesagt? Ja, bist du irgendwie schwerhörig oder so? Nee, kopfhörig. Stecken dir zu viele Schwänze in den Ohren, wa? Kann ich reinfahren? Na, warte, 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 warte. Es kommt noch ein M-Schiene. Warte, schaff das, warte. Warte, warte. Ah ja, er hat ja jetzt die Hautfarbe schon. Warte. Er ist auf dem Blauen. Warte. Hallo, ich sehe dich da oben. Hallo. Warte, warte, warte. Am Ende kommt ein schmales Ding, ne? Warte. Ne, da kam schon ein Punkt, du Lappen. Ja, ich weiß, trotzdem. So. Nein, ich könnte immer noch verkacken. Glaub mir, Digga, ich kann sogar vor dem Punkt noch verkacken. Das geht. Das bin ich. Ich komme gerade in Green Gay. Hallo. Hi. Fahren Sie rein, Mister. Nein, ich gehe erstmal schwimmen. Okay. Geht kommen. Green? Green was? Green King, ja. Tja, so ist es. Boom. Nee, der Wiener. Ja. Coitus? Was für ein Ding? Coitus. Coitus? Sex. Nee, Kolkok. Weiß nicht, was Coitus ist. Nee, ich weiß aber was. Oh, ich bin Level 69 jetzt. Oh. Lernen fahren. Ja, Alter, du hast absolut recht. Das muss ich noch lernen. Green? Okay. Okay, wie hieß die Map? Lernen, komm. Lernen schreiben. So. Ich markieren, okay? Ich markieren. Die hieß XA21 Classic, ne? Ja, ungefähr, glaube ich. Markier, tu, markieren, tun. Ich tun, markieren. Ja, tu, hallo. Du, markieren, tun, tun. Oder so. Tun, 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 dann. Boah, meine Hautfarbe tut weh. Akrin, kann das sein, dass dein Arschloch manchmal schmerzt? Nein, aber deins. Sicher. Lade, lade, lade. Lade, lade, lade. Ah, fuck. Code falsch eingegeben, Mongo. Ich die Map nicht finden. Hallo? Schade. Warum? War die Map von Timmy? Weiß ich nicht. Kacknapf, Alter. Was kannst du überhaupt? Kommen. Ja, ist aber auch das Einzige, was du kannst, ne? Kriegst gleich mal eine Soße ins Gesicht, ey. Ich weiß nicht mal, wie Soße geschrieben wird. Doch, Quuser. Eine Soße. Reminose, mir juckt die Scheiße. Private Account. Ihr könnt nix. Okay. Private. Alles klar, du kleiner Anonymous, du. Junge, jetzt lade doch diesen Hui. Team, Alter. Akrin, Parkiert. Ja. kannst du mal nachschauen? Nö. Du willst es starten, du bummst die. Er kann ja auch welche starten. Er hat ja Maps. Die Frage ist, was für Maps? So wie eben. Aber die sind doch leicht. Jo. Die sind gay. Yes. Doch nicht schlimm. Okay. Alles klar. So, bin ich jetzt mein Kopfgeld los? Yes. Nice. So. Dann mit dem Auto. Ah ja. Ich guck gerade einen Stream, da heißt so eine Anime-Figur Shinko Tatsu Saugi. Was? Shikotatsu Saugi? Shinko Taka Saugi. Was für ein Schinkentatzensauger? Schinkentatzen. Gut. In die Fresse. Also, nein, eigentlich in der Rücken, aber ist ja egal. Wer fickt jetzt eine Map? Ich bin am Suchen, hallo? Oh, suchen da. Ich suche eine Map. Ich suche das. Das ist aus. Ist das ein Japaner, Alter? So ein japanischer Sauger. Und, habt ihr Map? Nee, starte du eine. Ich hab eine Map. Ach so. Oder so. Ich starte. Ich starte. Das Alles ist jetzt klar. meine letzte Map, danach fick ich, ne, danach geh ich offline. Oh dear. You little piece of shit! Motherfucker! Seriously, people, move! Interessant da zuzuschauen, was die probiert zu machen. What the fuck? Fuck! Seriously, people! Alter, mein Chat heute, ne? Welcher Chat? Ja, mein Chat hier. Ein Keck? Beigetreten. So parkiert man aus. Akrin, du Saugi, hast du eine Einladung bekommen? Ja. Warum nimmst du sie nicht an? Hab ich. Da steht Einladevorgang ist gay. Kenn ich Ich nicht, brauch eine kann ich neue. nicht. Ich glaube, Brauchst ich du brauche eine neue? neue Einladung, ja. What the fuck, Alter? What the fuck? Ah, jetzt trittst du bei. Alter. Och nee, nicht diese. Doch. Ich finde die gay. Flo, les mal den Ist Chat. alles gay heute. Flo, hast du gelesen? Ja. Alle eingeladen, alle klar. Ich komme gerade, wo kommt ihr mit? Ja, er macht GTA-Modus aus. Ja. Extra nur wegen dir. Damit du uns nicht weg anpacken kannst. Wer hat die schönste Crewfarbe von uns? Klar, ich. Laber nicht. Ich hab die schönste Hautfarbe, Farbe. Junge, den Satz habe ich schon 30 Mal heute gehört, Alter. Ja, an der Seite ist mein Auto grün und oben blau. Die Farbe ist einfach geil. Seit die Crewfarbe. 13 Uhr. Seit 13 Uhr höre ich diesen Scheiß. Also hörst du dich selber. Oh, come on. Ich hasse so dünne Scheiße, Mann. Ja. Ja, kriegen. Flo, du bist fast so schwul wie dein Gesicht. Hab ich schon mal Schach gesagt? Green was? Was willst du? Ich hab verkackt. Was hast du? Ich hab verkackt. Vom Punkt oder vom Saugi? Bei diesem Wendlerkack. Also vor deinem Gesicht. Mhm. Ich hasse dünne Teile. Ja. Also hast du deinen Schwanz auch? Nein, nur dein. Meiner ist nicht dünn, hallo? Meiner ist dicker als dein Gesicht. Oh, dann müsstest du mal mit zum Arzt gehen, hallo? Tschüss. Aber ich kann nicht zum Arzt gehen. Wenn, dann muss ich zum Saugerarzt. Ja, dann geh doch zum Saugerarzt. Ja, aber der saugt immer. Ist doch gut, dass er saugt. Nee, ich hab auch beim Sauger verkackt. Also was ist Warum doch beim steht da Green Saugerarzt? Gay so? Green Gay? Stehst du da? Weil muss husten. Raucherhusten. Mhm. Penis husten. Bin eigentlich nicht. Das ist ein Fehler von dir, Akrim, ne? Ist dir schon klar. Ein Fehler von deinem Gesicht. Man lernt es an zu spritzen, wenn man auf die Scheiße fällt. Hab 8-mal schon beim Scheißen gekackt. Alter! Ich weiß nicht, wo das Problem ist. Man fängt es an zu saugen. Man fängt es an zu Das saugen. Problem ist diese dünne Scheiße hier. Ja, dünne Kacke ist immer schlimm. Ja, Mann, Ja. dünn Schiss. Also dünner Flo. Junge. Dünner Flo ist ein anderes Wort für dünne Scheiße. Wusstest du das noch nicht, Flo? Nee, weiß ich noch Ich nicht. auch nicht. Green? Green was? Oh, fuck, Mann. Grün, Hab ich doch grad. Lutschi. Ich hab doch grad gefuckt. Green? Ei. Hallo, Grün. Saugi. Green Saugerismus, das ist mein Lieblings-YouTube-Kanal. Ja, wie ihr mir nachfährt, Alter. Ich fahr gleich deinem Gesicht nach. Nein, oh Mann. Toll, wegen dir habe ich jetzt auch verkackt, Akrin. Ich habe gar nichts gemacht. Du warst da. Du warst einfach da, das reicht mir. Dein Gesicht ist da. Man fängt erst an zu saugen, wenn man auf die Sau Oh fällt. Mann. Hau ab, Florian. Hau ab an André. Köftespieß. Süß. Kann man so ein Hurensohn sein, Alter. Ich finde diese Map hier nicht gut, Wieso? Weil die scheiße ist. Ich habe die komplett First Try geschafft und beim letzten Punkt. Ich wollte den First Try Run auf YouTube hochladen, hab die komplett First Try geschafft. Beim letzten Punkt bin ich gegen so eine unsichtbare Hitbox von so einer Rampe auf dem Wallride gekracht. Geil. Ist das schade? Dein Gesicht ist schade. Arschficker. Dann komm mal her hier mit deinem Arsch. Ich komm her mit deinem. Der muss mal wieder lieb, ne? Ich saug gleich an mir, da weißt du, was ich wieder lieb. Den Saugerismus. Ich Ah, da find die Map können hier wir eine einfach andere Map. Ich kann nicht reden, ich reg mich so auf. Können wir eine andere Kann Map ich machen? Können wir gleich. Ich bin gleich im Ziel. Sehr gut. Die Map ist so einfach, Alter. Dein Gesicht ist so einfach. Finn, weißt du was? Nee, dein Gesicht weiß gleich was. Ich nehme gleich deinen Löwenschwanz und ich stecke ihn in die Toilette und spül runter. Okay. Ich spül gleich dein Gesicht runter. Mr. Jai hat auch verlassen. Hallo. Junge, was sind das denn alles für Pissbacken, Alter? Wie Pissbacken. Weißt du, Chris fragt, wie man das in Credits machen soll, ne, beim Film, ob da jetzt der Name stehen soll oder der Gamertag, ne? Ich und Teddy, wir sind damit einverstanden, dass der Gamertag und in Klammern der echte Name steht. Ja? So. Die ganzen anderen Muschis, die sagen einfach nur Gamertag, Gamertag. Mario sagt Gamertag wegen Datenschutz, bla. Ey, Junge, der ist so behindert. Was für Datenschutz, wenn man nur einen Vorname dahin schreibt. Ja, ist so. Da steht ja nicht Schröder hinter. Alter, ganz ehrlich, wir haben sowieso alle unsere Daten überall im Internet. Es gibt Millionen Leute in Deutschland, die Schröder mit Nachnamen heißen. Eben. Mein Nachnamen gibt's nur einmal auf der ganzen Welt. Wie heißt Ja, denn du? Köftespieß, ich weiß. Wow. André Schnabbichatscher. Ja, also Köftespieß ist ja schon fast richtig, ne? Also die ersten beiden Buchstaben sind schon richtig. Köckespieß. Köckespieß. Wie gern würde ich dir ins Gesicht saugen. Köttelfresser? Habt ihr schon mal Kot gegessen? Ja, ich geh jetzt auf, ne? Okay. Warum gehst du auf? Musst du Kot essen? Ne, ich hab keinen Bock mehr. Ich schreibe mir noch ein bisschen auf. Wow, so rude. Langweilig. You work really hard and you travel a lot. You're married with kids. Also Jay, ich bin noch da, ne? Alle klar. Ja gut. Dann starten wir was. Ein bisschen habe ich noch Zeit. Alle klar, komm. Eine einfache Map, sagst du, ne? Ja, gerne, gerne. Ich mache jetzt keine harten Red Maps, weil ich habe fünf Seiten oder so, das ist alles voll. Ganz Mädchen-Maps. Oh, Alter, ich dachte, du wärst Akrin. Ups. Tut mir leid, Digga. Nein. Ich habe eure Stimmen noch nicht so wirklich raus, so. Macht nichts. Macht nichts. Hören wir uns so gleich an? Ja, tatsächlich, ja. Ist krass, wie WTF, ähnlich Alter. ihr euch hört. WTF. Aber ja gut, stimmt, ich habe noch nichts von Saugerismus gehört. Das hätte mir auffallen müssen. Ja. Das hätte ihr aufhören müssen, genau. Sie haben Einladung. Warte, ich warte kurz, bis das hier per SMS ist. Sehr gut. Nein, du bist nicht der Lower Cock. Hier. Das bist du. Ich bin ein Zebracock. Du bist ein Zebracock? Der ist lang, wa? Ja. Ja, der ist wirklich lang. Also die Map ist wirklich einfach. Ich habe jetzt drei Runden eingestellt, weil die wirklich einfach ist. Ah, okay. Ja, gut. Ja, gut. Also wenn du die nicht schaffst, dann ist Hoffnung nochmals verloren. Ja, nein, diese G50-Maps, die kenne ich gut. Das ist auch für mich fast zu einfach. Ich mache sonst nachher mal eine, die ich gebaut habe, dann siehst du so ein bisschen, was ich bis jetzt easy fahren kann und was dann zu schwer ist. Alles klar. Also für dich wird sie easy, aber ich muss mich da schon anstrengen. Nero. Also man Den will kann ich sagen, nicht. ich bin auf demselben Skill-Level wie Akrin. Okay. Alles Und wir klar. beide haben auch zusammen eine Map geschafft, die hat 0%. Die hat irgendwie 600 Daumen runter oder so. Okay. Keinen einzigen Daumen hoch, also 0%. Und die haben wir auch hochgeladen. Okay. Die Demons Map. Da haben wir 70 Minuten für gebraucht. Ja, das geht. Kumpel von mir hat 7 Stunden für meine Map gebraucht, für die eine. Ach du Scheiße, 7 Stunden. Ja. Aber das war das erste Mal, dass er überhaupt GTA gespielt hat, so wirklich. Ja, gut. Und dafür muss man sagen, für so komplett neu beginnen und so, ist die Map schon nicht einfach. Aber er hat's durchgezogen. 7 Stunden gebraucht, aber durchgezogen. Ist auch auf meinem Kanal drauf. Irgendwo. Ja, es ist doch auch gut. Ich meine, er hat es wenigstens hinbekommen, ne? Ja, Mann. Easy, Alter, locker flockig first Alter, try. da war ein Dach. Ja, da war Dach. Wieso ist da ein Dach? Frag das GTA. Nein, diesen G50 Map Ersteller da. Den muss ich fragen. Der Hurensohn. Ja gut, der hat das ja mit eingebaut. Alter, ich bin schon wieder reingeknallt. Ja gut, ne? Ja, ich Wie hab gesagt, auch, die ich hab G50. auch eine eigene Map gebaut. Okay. Ja gut, zeig nachher mal her, ne? Ja, die hat zwar nur drei Punkte, aber hat 25%. Okay. Also die ist schon ein bisschen schwieriger. Ja Meine gut. zweite Map wird noch schwieriger und meine dritte wird sehr heavy. Ja, ich habe ja jetzt vor kurzem erst angefangen, Maps zu bauen. Ah, ja. Ja gut, ich habe jetzt eben also ich wollte mir mal eine Map bauen, wo ich da easy mir angewöhnen kann mit dem Wallride wechseln. Aber ich habe keine Zeit dafür. Kann ich dir auch beibringen. Ich mach die im Schlaf. Ja, dann gerne, gerne. Die musst du sogar auch bei meiner Map machen. Lul. Ja gut, ist nicht so, dass ich sie überhaupt nicht kann. Ich brauche nur immer ewig, bis ich mal eine geschafft habe. So. Die, die ich gebaut habe, ist, du musst den so schaffen, dass du oben bleibst, weil nämlich gleich direkt nämlich noch einer kommt. Oh, böse. Mag ich nicht. Aber es ist erst beim zweiten Punkt, also von daher. Ah gut, das ist schon mal angenehm, dass man den ersten wenigstens anders erreicht. Ja. Und da hast du einen anderen Flip. Yeah. What the fuck? Was ist denn das gewesen? Ach, come on. Der meiner Meinung nach sogar schwieriger ist als der normale Flip. Okay. Hallo. Ah ja, und was ich auch überhaupt nicht kann, sind da diese Driften am Wallride und dann mit dem Arsch irgendwie da so abbouncen und dann wieder normal nach vorne fahren. Da kann ich nicht. Dann kannst du das bei der Map ja lernen. Das ist nämlich beim ersten Punkt. Nein, das ist nicht. Oh, nein. Also die, ja, okay, die Röhre ist groß genug dafür, um das zu üben. Also ich bin vom Ziel, ne? Ja, fahr rein, fahr rein. Sicher. Ja, ich stehe gar nicht drauf, da mehrere Runden zu machen. Jü. Also ich habe letztens eine Map gefahren auf dem PC. Es war eine Haku-Map, also eine Motorrad-Map, wo du Slides machst und dies und das. Habe ich 2 Stunden lang dran gesessen, ey. Und ich kann die Slides, das ist kein Thema, aber die Map ist halt einfach haarig. Ja, gut, ich weiß schon auch, wie die funktionieren, aber ich krieg sie so gut wie nie hin. Das Krieg ist sie jedes Mal hin. Ja, letztens haben wir eine Map gezockt, da ist so eine BMX-Map und dann musste man da auch irgendwie so von einem Meter aus musste man dann da nach vorne springen oder und dann irgendwie so das den Slide hinkriegen und dann auch noch so rüber jumpen dann auf so einen kleinen Container und dann ja, weißt, wie ich meine? Nein, Ja. nicht so meins. Na, BMX kann ich nicht. Ich kann Motorrad ganz gut eigentlich. Ja, ich mag BMX. Ich lieb's, damit rumzugleiten. Das ist geil. Ja, Gleiten ist ja auch einfach damit. Mit Motorrad ist es ein bisschen schwieriger. Ja, absolut. Ja, beim Vor allem, wenn du BMX, durch so ein wenn kleines du, Loch rein musst. ja. Ja, beim BMX ist geil, kannst du einfach so auf die bestimmte Position in die Richtung, die du gerne fliegen möchtest, und dann kannst du den Controller lassen, den Rest macht's von allein. Ja. Ist so angenehm. Okay, dann starten wir mal meine Map. Ja, gut. Probieren wir mal, ne? Trainingssessions. Ja, kennst du den Kanal Modus Trio? Nö. Die haben für Akrins Map, also den ersten, also für die ganze Map haben die 40 Minuten gebraucht. Das ist eigentlich eine 6 Minuten Map. Und ich werde die morgen so ein bisschen trainieren auf dem PC. Okay. Mhm. Ja, gut. Ah, letztens habe ich auch mal so ein Video gesehen von den, wie heißen die? Nur Die. sowas. Ja, dankeschön. Und dann, ich dachte immer so, dass das sind ja die übelsten Babas und so, wenn es da ums Fahren geht. Und dann haben die da Controller Challenge gemacht. Die können ja gar nichts, Alter. Die können gar Nee, nichts. Das ist ja die peinlich, Alter. Können auch nicht mit Controller. Die spielen ja nie mit Controller. Ich spiele ja immer nur mit Tastatur. Ist ja traurig, Digga. Ja. Ich kann beides, also mich juckt es nicht. Na. Ja gut, ich kann jetzt nicht so gut mit Tastatur, aber weil ich auch keinen PC habe, also. Ja, ich habe mir dieses, also am Anfang dieses Jahres habe ich meinen PC zusammengestellt. Der hat so um die 960 € oder so gekostet oder 980. Okay. Ja. Schön. 160 FPS in GTA ist schon schön. Ja. Ich war das nicht. Au. Fuck off, Lester. Niemand mag dich. So, ich dich einladen. Lad dünn, lad mich ein. I'm not a shithead, I'm a dickhead. Yeah. No, I'm a tacohead. Yeah. Taco, Wie Taco. Akrin einfach Sorry. immer noch. Am Start. Wie Akrin einfach immer noch da drin ist, ey. Hallo, Mr. Saugende Haut. Einfach ignorieren, vielleicht geht es dann weg. Also, Challenge an dich. 15 Minuten. Ja, easy, Alter, easy. Kein Ding, kein Ding. Guck, ich mach das in 3. In 2 Minuten, ne? Ja, Alter, guck, das sieht doch easy aus. Kein Ding, kein Ding. Echt, du hast keinen Penis. Wie kannst du sowas bauen? Ja, dann natürlich noch gesperrt. XA21 only. Natürlich. Drecksack. Steht doch sogar in der Beschreibung. Ja, halt die Fresse. Wichser. Hab die auch lieb. So, was sagt Akrin dazu? Warte. Wichser 21. Ja, Mann. Alter, ja, Mann. Ja, Mann. Gut habe ich das gelesen. Ich kann dir endlich mal zustimmen. Ficke. Lol, ich bin explodiert. Wie das? Warum? Frag mich was Leichteres. Was soll denn das? Ich kenn nicht. Bye. Hallo. Sah doch schön aus da unten. Frage ist jetzt, ob du den hinbekommst. Nein. Soll ich dir Tutorial geben? Ja. Sie fahren oben langsam. Oben Kurz vor langsam. Ende raus. Oh! Richtig. Gracias, Hallo. Senor. In der Tube musst du dich drehen, sodass du rückwärts fährst. Und dann ist oben ein Bumper. Da fährst du gegen und dann wieder vorwärts und dann machst du den Flip und dann fährst du die Spirale hoch. Dann kommt so ein Straßending. Nein, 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 Du nein, fährst nein, nein, nach nein, nein. Und dann kommt ein Wallride. Okay, Ein ganz, ganz normaler. okay. Fährst du nur noch ein Looping hoch und dann hast du einen Punkt. Okay. Ich bin gerade zu blöd zum Scheißen. Hä. Ich glaube, mein Charakter hier wollte gerade Tony Hawk spielen. Kleines Zeug. Hier, dass ich zu langsam gsi, okay. Ja gut. Aber der ist machbar. Lol, Alter, ich verkack grad so aus Dummheit. Same. Das war zu spät. Echt? Ja. Okay. Zu spät. Nein, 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 nein. Doch, doch, doch. Also ich hätte jetzt den Punkt, aber ich respawne, damit ich die Tipps geben kann. Okay, danke schön. Ich glaub, du weißt es noch nicht. Hör dieses Lied, damit du endlich merkst, wie scheiße du bist. Ficke. Ich Das rede war zu übrigens mit früh. mir, ne? Alles gut, alles gut. Hast gesehen. Ich habe nicht gesehen, nein. Hallo, du bist ja hier. Hallo. Alter, ich probier zu drehen, aber ich fall nur raus. Du fällst nur raus. Ja, ich fall nur aus der Röhre raus. Ich kann da drin nicht wenden. Wenn du reinfährst, fährst du nach oben, drückst einmal R1 und dann in die andere Richtung. Okay. Okay, ich probier's. Ah, verdammt. Lol. Ich bin auch scheiße gefahren, hallo? Digga, was ist jetzt los mit Kommentaren? Ich kann nicht wissen. Akrin, jetzt ganz ehrlich, Alter, chill mal. Du übertreibst gerade hart, Bro. Junge. Tja, dem Fall ist die Freundin doch nur eingebildet, wenn er so viel Zeit übrig hat, wa? Ja. Uäh. Hoppla. So weit oben. Okay. Na. Wo sind sie nicht? Da sind sie dagegen gefahren. Ich bin raus, Alter. Ich hab keine Geduld mehr. Tut mir leid. Alles gut. Ja, Akrin, das ist leicht, aber man muss das erstmal hinbekommen, sich auch zu drehen. Ich meine, wann machst du das, Jay? Nie? Nein, nie. Wieso soll ich Siehst auch? du? Ja, wir kriegen dich schon dazu. Ich glaube, Akrin soll noch mal eine neue Trainingsmap bauen. Hallo. Sieht ganz danach aus. Wo auf dem Zeppelin steht, was man machen muss. Ganz genau. Zeppelin. Ja, Mann. Led Zeppelin. Stairway to Heaven. Hast du auch eine schwere Map? Also in deinen Augen schwer? Ja, jein. Jein. Also meine Wir können auch mal Maps deine habe Map ich. fahren. Ja gut, ich zeig's dir einfach mal. Ich zeig's dir einfach. Das ist, glaub's, Beste. Für dich ist Lass es mich nicht raten, das schwer. war gerade. Lass mich raten, das war gerade ein Köpfel. Ja. Mhm. Sehr gut. Das Blubbern erkenne ich. Das Das Blubbern ist erkenne gut. ich. Das ist gut. Ah nein, Mini, genau. Da Meine meine Blubbermaschine hat gerade Stillstand. Leider. Ja, gut, die können wir machen, weil ich ein paar kleine, ja, so zwei, drei kleine Trolls eingebaut habe, was das Ganze ein bisschen witziger macht. Oder Ja, gerade wo ich schreibe, ist der Saugi rausgegangen, Alter. Kacknoob. Ja, gut, starten wir mal mit der. Ich bin immer noch über den Wolken. Über den Wolken wird dem Freiheit wohl grenzenhaft sein. Mahlzeit. Dankeschön. Ey, was ist denn schon wieder mit GTA los, ey? Junge, Junge, Junge. Ah, es ist ein Fehler aufgetreten. Bitte kehre zu GTA 5 zurück. Geilo. Von Freundeliste. Ah, der da bist du. Glaubst du oder weißt du? Ich weiß, ich weiß. Ach du Kacker, ich bin gerade auf der Autobahn. Denn das Leben ist wie eine große Autobahn. Lass uns nicht lange überlegen, sondern losfahren. Wohin ist egal und wo lang werden wir sehen. Es wird immer weitergehen. Okay, du musst echt mal einen Song aufnehmen. Ja Hallo. gut, die Songs, die ich singe, gibt's ja alle schon, ne? Ja, aber ne? Ja gut, aber Ich glaub, noch kein Green Jay, der sie gesungen hat, wa? Nee. Also ich glaube, ich würde mir den Song 24/7 anhören. Finde ich gut. Sehr gut. Jetzt brauche ich nur noch deine Handynummer und dann kannst du mir den schicken. So, kommt, tritt mal bei, was ist los da? Ich bin da. Hallo, Lukas hat meine Freundschaftsanfrage genommen. Hallo. Okay. Lukas. Ja, Lukas. Das ist so Lukas. ein Name, über den wir uns immer lustig machen hier so. Der Lukas oder Yannick. Yannick. Lukas. Und wie sagt Nein, Yannick. Lukas, Landassi. Yannick. Lexane. Und wie sagt ihr Florian? Florian. Ja gut, was nehme ich jetzt da? Let's try this one. XA. XA. Hallo. Hallo. Aprogen, okay. Brauchst du mit Koordinaten? Nein. Okay. Ja. Ja, okay. Das ist Hardcore-Fail gsi. Just don't ask. Ich habe verkackt. Hallo. Alter, ich komme mit dem Auto ja gar nicht klar. Ist das eher schnell? Ist das eher langsam, das Auto? Ich check's nicht. Ich glaube, das ist einfach nicht gut für diesen Wallride hier. Ich glaube auch, ja. Ja, Akrin, das ist eine sehr gute Frage. Ich merke gerade, dass das ein Fehler war. Ich habe einen Punkt. Hallo. Hallo. Ja, ich nicht. Ich weiß nicht, ob ich das hinkriege mit dem Warum? Auto hier. Easy. Nein, Alter, das. Nein, Digga, das geht nicht. Doch, es geht. Ja, dass Es man ist da hochkommt, weiß possible. ich, aber nicht mit dem Auto. Doch. Ist Geht der das? Tax, ne? Geht das? Geht? Nein, das ist irgend so ein Progen Emerus heißt das Ding, glaube ich. Ja, mit dem Tracks weiß ich, dass es geht. Den benutzt ein Kumpel immer, aber das da, das. Nein, das ist gerade das erste Mal, dass ich den benutze. Okay, alles klar. Geht das? Nein, das ist es. Nein. Ich starte nochmal neu. Tut mir leid. Ich nehme ein Ach, anderes macht nichts. Auto. Ich brauche nichts. Der heißt Progen Emanus. Nicht Emerus? Ich dachte, der hat ein R Ja, drin. er hat das geschrieben wegen Anus. Ach so. Unser Saugi. Warum ich noch lebe? Weil ich's kann. Ich bin Überlebenskünstler. Tja. Kann man so nennen, oder man kann sagen, naja, ich hab schon alles getötet, was mich töten wollte. So, das, naja. Richtig. Aber pssst. Ich sorge ums Überleben. Ist mir bewusst. Ah, warte, nein, komm. Dann machen wir sowieso eine andere Map. Die alten, die vorhin habe ich letztens zu oft gespielt. Na, das klingt jetzt wie eine Ausrede, aber das ist echt so. So. Ich bin immer noch über den Wolken. So, und Blue hat noch geschrieben, so, danke für die Unterhaltung, ich bin angekommen, aber höre noch weiter. Wufi und Blue Blue bleiben noch da. Ja, eh, chillig, chillig, gönn dir. So. Ja, hoffe, hast wieder mal ein bisschen Spass mit uns Vollidioten da. Du kannst mich einladen, ich in Online. Hallo. Bist du das? Nein, ich mache erst Einstellung bestätigen. Das gefällt mir besser. Alles von letzter Job. Alles, alle. Wow. Autsch, meine Hand. Du bist gekommen? Ja. 5-mal. Akrin, angekommen, Bruder. Gleichzeitig. Hallo. Weh, Brudi, was geht? Wie immer, Brudi, sonst würde ich ja nicht zulassen. Ich schwöre. Ich schwöre. Ah, warte, warte, warte. Ich muss dir was Wichtiges mitteilen. Hör zu. Ah, schade, der war leise. Aber ich hab's gehört. Schön, das freut mich. Und für die, die es jetzt nicht verstanden haben, ich habe ins Headset furzen, aber es ist ein leislicher Furz gsi und jetzt stinkt nur mein Mikrofon. Oh! Zum Glück ist das Fenster schon auf. Ja, Mann. So. Ja, gut, dann. Ach, komm, Du hast nehmen wir eine den schöne Maske. Gracias, mein Name Paco del Taco. Paco den Tag. Freut mich, Bekanntschaft zu machen. Ich bin von Russland. Ja, der Name kann täuschen, aber ich bin aus Russland. Habe kommentiertes Kommentar von kommentierende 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 Kommentare kommentieren. Ach so, Katzige schreiben eine lachen diese. Ja, diese ist gut, diese ist gut. Oh nein, fuck, okay, Neustart, sorry. Tut mir leid, das hab ich. Alter, bin ich dumm, ey. Hallo, ich hab erste Punkt. Ja, aber trotzdem ist feste Kameraperspektive eingestellt und das mag ich nicht. Ich auch nicht. So gut, neu starten. Oh, und Blue voll, ich muss mich dann mal noch bei dir melden, weil ich immer noch muss lernen Auto fahren. Ich kann das immer noch nicht. Chaos-Stream, ey. Du hast Abo, hallo. Habe Abo? Was für Abo? Ich habe Abo? Du habe Abo. Hast du mir gegeben eine Abo? Ja. Ah, krass, Alter. Ich war heute, bevor ich gestartet habe mit dem Stream, war ich noch auf 254 Abonnenten. Jetzt bin ich auf 59. Nice. Ui. Ja, Mann. Geil. Ja, dann. Gracias. Und willkommen in der Idiotenfamilie. Meine Freunde, meine kleinen Idioten. Ich liebe euch alle. So, jetzt ich Baba Idiot, starte Map neu, ja? Also ich hatte mal 2600. Ja gut, aber du machst es auch nicht normalerweise auf Schweizerdeutsch. Nee. Ja, ich schon. Ich war aber auch inaktiv. Ja gut. Ja gut. Ist Swiss Parkour, oder? Nein, ist Swiss Parkour Eis. So. Okay, kommentiert das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Ja, mach das. Ich habe momentan leider, aber Automat, Peugeot ist kaputt. Okay, voll easy. Aber wir können ja mal mit Automat anfangen. Ja, safe, safe. Ja, ich muss eher beides lernen. Also, sehr, sehr gern. Sehr gern. Voll easy. Dann melde ich mich da dann noch. Danke dir vielmals, gell? So. Ja, Alter, das ist auch nicht selbstverständlich. Sie nimmt sich jetzt extra die Zeit, um mir das Autofahren beizubringen. Ist nicht ihre Ja, geil. Aufgabe, sie ist jünger als ich. Darf ich fragen, wie alt du bist? Ich bin 24. Oh, hallo. Drei Ja, Jahre hi. älter. Hallo. Was, du bist 3 Jahre älter? Nein, jünger. Ah, Nur 3 Jahre so. älter. Ah, Hallo. ich dachte schon, du kannst gar nicht älter sein als ich. Ich Ich bin bin alt. dieses Jahr Warte, warte am kurz, warte, ich habe 14.8. kommentiert das Kommentar. Ich bin schon vor 100 da gsi. Ja, das ist wahr. Das ist schon so lange her. Ja, ich schwöre. Hier, der Joseph, der Hypes, der ist schon vor, als ich irgendwie bei 150 Abos war, ist der schon gekommen. Geiler Typ, Alter. Geiler Typ. Oh, ist Und gekommen. Blue hat noch geschrieben, immer wieder gern. Oh, danke, das ist lieb. Das ist wirklich lieb. Danke vielmals. Because I am Also- stupid and I need a teacher. So, also, warte, kann ich das jetzt? Ja, feste Kamera keine, Einstellung bestätigen. Von letztem Job, alle von letztem Job. Und jetzt würde ich sagen, ich bin der Süßigkeitenmann. Wer will an meiner Lutscherstange lutschen? Du, komm her! Ich. Du, Ich komm. Komm her! Lutsch an meiner Lutscherstange. Ich schon von Anfang an, hä? Was du von Anfang an? Entschuldigung, ich habe jetzt gerade nur die Lutscherstange im Kopf und das Lutschen und jetzt muss mir das erklären, weil das verstehe ich jetzt gerade falsch. Also auf jeden Fall, ich bin dieses Jahr am 14.08.21 geworden. Ah, 14.8. Was haben wir jetzt? Ja. Den 28. 8. Ah ja, dann gratuliere nachträglich, wa? Jetzt bist du auf der ganzen Dankeschön. Welt volljährig. Yay. Kann man dich überall in den Knast stecken. Schön. Geil. Ein kleines Nickerchen in der Zelle ist doch gut. Ja, Mann. So. Ich bin ein Motor. Also wenn dein Motor so klingt, dann würde ich mir Gedanken machen. Ich bin ein Gaspedal. Hallo. Nein, du Wichser! Gut. Ei, ei, ei. Hallo. Wie heißt du nochmal, Alter? Ich? Ja? Flo. Ah, alles klar. Ja, Remo, freut mich. Mich auch. Lieber Jay. Hallo. Da glaubst du mir nicht, dass ich nicht Jay heiße, wa? Ja doch, aber ich glaube, Jay ist eine Abkürzung, oder? Nein, nein, ich heiße wirklich Remo. Remo. Mhm. Okay, das muss ich mir aufschreiben. Nein, nein. Aber wieso denn Jay? Das ist tatsächlich nur wegen dem Kiffen. So, das hat sonst nicht viel Ach weiter so, Bedeutung. Naja, gut, meine Mutter wollte mich erst eigentlich Damien Jamal taufen und damit hängt das auch noch ein bisschen zusammen. Okay. Ja, sie hat sich dann aber so gedacht, ja nein, wenn ich mein Kind Jamal nenne, ist es klar, dass er mal zum Oberkiffer wird. Und das wollte sie damit so verhindern und ja, was ist passiert? Ja. So, du bist schon drüben, wa? Natürlich. So, sehr gut. Ja, fahr du Easy. nur voraus, das ist gut. So. Immer wenn ich rein, steht die Welt kurz still und ich bin weder Raum noch Zeit, denn immer wenn ich rein, fällt die Last von mir und ich fühl mich auf einmal frei, denn dieser Stift hier weist den Weg und trägt mir, oh, ich bin daneben gefahren. Nee. So. Okay. Denn dieser Stift hier weist den Weg und treibt mich täglich ein Stück näher. Und zwar immer, wenn ich rhyme. Rhyme. Fuck! Ich Idiot. Okay, probieren wir was anderes. Vielleicht hilft das ja bei der Konzentration. Okay. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Und ich bin durch, hat funktioniert, Bruder. Ja, es hilft manchmal, ne? Ja, Mann, musst dich nur auf was anderes konzentrieren. Alter, wie schnell ist denn bitte der Krieger? Okay, ja gut, dann Rückwärtsgang, wa? So. Let's go back here, alle sind bei dir. Ettenhausen ist genau vor DuckTales. Woo. So. What? Jo. Die Map ist mega einfach. Ja, Zwar die ist scheiße gebaut, absolut aber mega gemütlich. einfach. Ja, das ist die erste, die ich gebaut habe. Die allererste Map. Die allererste Map, okay. Die allererste Map. Da habe ich noch für alles, was ich probiert habe, die Map von ganz neu gestartet, so um nochmal alles durchzuprobieren, weil ich damals noch nicht wusste, dass man sich ja ganz einfach zu den einzelnen Checkpoints hinsetzen kann. So. Ja, das war eine ziemlich langwierige Angelegenheit. Also ich kann dir so viel sagen. Ich kann ja auch mal meine erste Map starten. Mhm. Die ich aber mit einem anderen Account. Ich hab verkackt, Alter! WTF. Ja, es geht doch nicht, ey. Ich hab erst einmal verkackt. Ja, ich blamier mich grad hart. So, aber hey, nicht links, sondern andere links, wo du gestartet hast im YouTube. Ja, Mann. Weißt du noch, die eine Map, wo wir 8 Stunden gebraucht haben? Ja, Bro. Ja, Bro. I know. Ja, Mann. Es ist zwar sogar 8 Stunden, nicht 7. Aber die kann ich dir dann auch noch zeigen. So, meine späteren Maps sind dann angenehmer zum Fahren. Sind auch nicht schwer, aber angenehmer. Besser gebaut. So. Hui. Ganz gemütlich. Ich kriegere mich da durch. Gell, meine lieben Zuschauer, oder? Kämpfen wir uns durch. Hui. Tiri, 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 tiri. Tiri, tiri, tiri. Juhu! Whoops. Ja. Hui. Wow. Okay. Hui. I'm blue da ba dee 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 da ba dee. Hui. Oh, das ist zu schnell. Nee. Nee. Das scheiß Auto. Warum bist du so schnell, Mann? Hey, das ist langsam gewesen, hoppla. Hä? Ich meine, das habe ich nachher zusammengebaut. Ich schäme mich. Tschö. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Woo, spread my wings and fly away. Alter, lebst du noch? Ich höre so nix. Hallo. Ah, dich gibt es noch. Sehr gut, Dotter. Ja, ich war gemutet. Ach so, wieso das denn? Weil meine Schwester hier gerade am Rauchen ist und ich mit ihr quatsche. Hallo. Ah, wieso das denn? Aller Bruder vor Luder, was geht mit dir? Was, wie meinst du? Ah, der ist wieder stumm. Alles klar, voll easy. Hui. Hallo. Hallo? Johannes Zündhölzli, ja, zünd du, das hat der Flamme gegeben. Kein Wort hat er verstanden, wa? Ne. War klar. Ja, wie das hier gebaut ist, Alter. Wo bist du jetzt? Da, wo man diesen komischen Wallride fährt, wo alles ineinander gebaut ist, wo man nicht weiß, Ah, ja, genau. Wo muss ich da fahren? Unten oder oben? Du musst über, ich weiß nur, übers Blaue musst du rüber. Alter, ey. Hast du hier was zusammengezimmert, ey? Ja, Mann, das sollte einfach nur Abfuck werden. Ich wollte mit der Map einfach nur meinen Kumpels auf die Eier gehen. Ja, fällt's auf, sehr gut. Ich baue erst seit 2 Wochen oder so und ich baue schon doppelte Wallrides. Ja gut, du fährst die auch, ne? Ich nicht. Ja. Meine Nummer 2 würdest du niemals im Leben schaffen. Doch, vielleicht irgendwann. Natürlich würde ich, wenn ich den Willen dazu habe, aber das ist so die Frage. Geht sie mir zu hart auf den Sack, werde ich Rage quitten? Wahrscheinlich. Ziemlich sicher, wa? Ja, ziemlich sicher. Der Punkt ist, du springst in eine großen Röhre rein, musst von der großen Röhre in einer anderen großen Röhre rein flippen. Mhm. Dann fährst du auf einem schmalen Wallride, musst von einem schmalen Wallride auf, also in eine Tube reinflippen, in eine kleine. Dann musst du Ich höre dir gar nicht mehr zu, Hurensohn. Und dann musst du von einem kleinen Wallride auf einen anderen kleinen Wallride raufspringen. Mache dir noch eine Map nachher? Ja, machen wir doch noch. Soll ich die dann einladen? So, sorry. Muss da manchmal so kurz antworten, so, genau. Ach, alles gut. Alles gut. Immer diese bedürftigen Menschen im Internet. Schlimm. Schlimm mit Ist denen. so, ist so. Alter, ich verkacke gerade nur, Mann. Hallo. Map ist einfach. Hallo. Ja, das ist so. Die ist absolut einfach. Die hat auch 64%. Ja, Digga, ich krieg's gerade nicht gebacken. Ich bin einfach scheiße. Mann. Ich bin einfach scheiße. Hallo. Hallo. Junge, Alter, wo soll ich denn hier lang oben auf dem Dach? Ah, das ist nicht schwer. Prinzipiell kannst du auch aussteigen und über die Wände klettern. Ach, ich hab's, glaube ich. Alle klar. Musst du so deinen Arsch übers Gelände schwingen. Ja. Mit sehr viel Schmackes. Hallo. Yep. Einfach rüberbrettern. Jo. Das macht mir Spaß. Hi. Miyagi. Jetzt habe ich die ganze Zeit diesen Satz im Kopf. Mr. Miyagi, Mr. Miyagi. Hi, Miyagi hilft. Einfach Mr. geil, der Miyagi, Film, ey. Es tut mir leid, aber ich muss mit Ihnen über etwas reden. Ich habe Potenzprobleme. Hi, Miyagi hilft. Ich bin runtergesprungen. Hallo, gestorben. Very good and very cheap. £1 each. Alan, ich krieg's echt nicht mehr hin. Digga, Es ist zu spät. Ja. Ja gut, mit 3 Stunden Schlaf. Ja. Ja gut, gar nicht geschlafen. Hallo. Ja gut. Aber du bist noch jung, du kannst sowas. Ich bin zu alt dafür. Weißt du, in Ja, meinem diese drei Alter geht's Jahre. dir dann auch so. Diese 3 Jahre. Ja, Von wenn hier du mal braucht in man- meinem Alter bist, wirst du mich verstehen. Ich meine, weißt du, jetzt bist du ja Fühl ich. noch nicht mal wirklich erwachsen, Alter. Du bist noch ein großes Kind. Weißt du, du bist erst so in meinem Alter ein richtiger Mann. Ein ausgewachsener, männlicher Mann. Männlicher Mann. Männlich. Schnurrbarttage. Männlich. Ganz normale Barttage. Männlich. Haare an den Nippeln. Männlich. Achselschweiß. Männlich. Alter, ich schaff's gerade echt nicht. Wo bist du denn? Ja, da die Auffahrt hier zur Spirale, wo dann so scheiße gebaut ist nachher. Ach so. Ja, Easy. Auto will nicht wie ich. Easy. Ja. Nein, nein, ich krieg's nicht gebacken. So, Leute, ich beende für heute den Stream. Ich bringe wirklich nichts mehr an. Ihr seht, ich schaffe meine eigenen Maps nicht mehr. Die einfachste Map, die ich habe, ich schaffe sie nicht. Ich bring's nicht an. Wir machen das morgen nochmal ganz in Ruhe, dann zocken wir nochmal alle meine Maps durch. So. In dem Fall würde ich jetzt aber sagen, danke fürs Zuschauen. Und bis morgen. Peace, gute Nacht. Ciao. Yeah.